Hallo aus der Mitte Schleswig-Holsteins. Ich bin Annalena Doberschütz und heute beginnt meine Videoreihe Schon gesehen? Hier stelle ich dir Stempel und Stanzen von Stampin' Up vor, die man leicht im Katalog überblättern kann oder die nur auf der Homepage zu finden sind. Hier auf der Homepage gibt es nämlich die Kategorie Exklusiv Online und da findest du auch das Produktpaket Fluffy's Friends, was ich dir heute zeige. Das Gute vorweg: Exklusiv Online heißt nicht, dass du selbst über die Homepage bestellen musst, sondern nur, dass der Artikel nicht im Katalog zu finden ist, sondern exklusiv online nur auf der Homepage. Da gibt es ganz normal deine Artikelnummer und du bestellst wie gewohnt. Du findest den Artikel halt nur an einer anderen Stelle. Und dann würde ich sagen, schauen wir uns doch mal direkt das Produktpaket Fluffy's Friends, also flauschigste Freunde, einmal direkt näher an. Das Produktpaket besteht aus einem Stempelset und Stanzform. Hier ist eine ganze Menge dabei, auch einiges an Stempeln und das möchte ich dir mal näher zeigen. Und zwar habe ich das hier mal so ein bisschen vorbereitet. So. Hier auf dieser Seite habe ich mal alles gestempelt, was man stempeln kann. Das ist der Bär, der Biber, der Hase, die Katze, der Hamster, ein Vogel, Vogelnest, Blumen und Hummeln. Und wie du siehst, für den Großteil gibt es direkt Stanzform, nur für die Blumen und die Hummeln nicht. Die muss man so machen. Und dann gibt es daneben noch weitere, nicht bewegen, weitere Stanzformen. Und zwar ein Ast, zweimal grün, 2 Luftballons. Hier so ein Bienennest, hätte ich jetzt fast gesagt. Das ist normal nicht so koloriert, das habe ich nur mal koloriert, damit man die Prägelinien etwas besser sieht. Und Unmengen an Blättern. Die habe ich jetzt nicht mehrmals ausgestanzt. Da gibt es wirklich so viele Stanzformen von. Und das finde ich echt klasse. Da haut man die einmal durch die Stanzmaschine und hat gleich so einen riesigen Schwung. Man sieht das auch hier. Blätter, Blätter, noch mehr, überall Blätter. Und dieses Halbrund gibt es auch noch, wo man quasi so eine kleine Höhle mitbauen kann. Also ich finde, das hat echt viel dabei, das Set. Und allein, dass man den Großteil ausstanzen kann, das finde ich ja immer ganz klasse, dass man das nicht von Hand machen muss. So. Und du siehst, ich habe hier auch einiges koloriert. Und man kann das auch ganz, ganz unterschiedlich machen. Zum Beispiel die Katze habe ich einfach in einem hellen Grundton koloriert und ihr dann dunklere Streifen draufgesetzt. Den kleinen Hasen habe ich fleckig gemacht. Oder man macht den Hasen einfach hier. Ich habe wirklich nur die Öhrchen und die Füße und den kleinen Muffin koloriert. Dann einmal hier zu dem Nest. Das finde ich ja ganz klasse, wenn jetzt meine Kamera noch fokussieren würde. Hier kann man es aber auch sehen. In der Mitte einmal nur gestempelt. Auf der rechten Seite habe ich die Äste einzeln mit dem Blends angemalt. Und links einmal durchgehend einfach so drüber. Also es gibt einfach wirklich viele verschiedene Möglichkeiten, was man mit diesem Nest machen kann. Das ist ganz dir überlassen, was dir am besten gefällt. Ja, das sind die Sachen, die alle in dem Set drin sind. Und wirklich toll sind diese Blätter, muss ich sagen. Und dann zeige ich dir mal, was man damit alles so machen kann. Ich habe zum Beispiel hier den Bären mit seinem Honignest und seinem Honigtopf einmal gestempelt, koloriert und dann mit 2 Ästen hier oben einmal drüber geklebt, das Ganze mit ein bisschen Abstand. Das finde ich total niedlich, diesen kleinen dicken Bären. Ich stehe eh auf diese kleinen dicken Tiere. Das ist eine Möglichkeit. Hier hat der Hamster noch 2 Luftballons mehr bekommen. Die habe ich einfach mit einem schwarzen Stift das Band dazu gemalt. Einfach ganz schlicht, einfach ein Hallo, wenn man einfach mal sagen will, hallo, wie geht's dir? Lange nicht gehört. Hier noch eine andere Kolorationsmöglichkeit für die Katze. Auch einfach dunkel und, nein, Blödsinn, einmal hell und dann mit der zweiten Blendfarbe mit dem etwas dunkleren Ton einfach nur die Ränder nachgezeichnet. Und hier habe ich die aus dem aktuellen Mini-Katalog, die Stanzform mit den Briefmarken genutzt, weil ich die ganz klasse finde. So, hier habe ich nochmal den Bären mit Dich mag ich. Einfach Designerpapier, Spruch drauf gestempelt, Bär drauf, fertig. Also wirklich total schnell gemacht. Dasselbe beim Hamster. Papa, du bist der Beste. Der Hamster hat auch so ein Herz aus Holz in der Hand.
Dann nochmal die fliegenden Hamster. Also ich kann nicht anders, die müssen einfach bei mir fliegen. Auch wieder Designerpapier im Hintergrund. Für die tollste Mama, die Vögel. Hier mit dem Vogelnest, da habe ich Ton in Ton gearbeitet. Das ist nicht so gut geworden, gebe ich ehrlich zu. Da habe ich also mit Kupfer gestempelt und dann auch mit Kupfer koloriert. Kupferbraun, das geht ein bisschen unter. Das ist nicht so schön. Aber dafür kann man das ja so mit Schwarz und dann mit den Blends machen. Und zu guter Letzt, der Hase ist auch noch dabei. Liebe Grüße zu Ostern. So, und wie man vielleicht sieht, alles verschiedene Sprüche. Ostern, Mama, Hallo, Papa, dich mag ich, vom Herzen. Und das Ganze habe ich mit dem Stempelset Danke vom Herzen aus der aktuellen Celebration-Aktion gemacht. Die geht jetzt noch diesen Februar. Wenn du die noch brauchst, schnell bestellen. Es ist einfach, gibt es immer wieder mal bei Stampin' Up! So ein Set, wo einmal so Sprüche querfeldein sind. Und ich finde, mit 2 solcher Sets, den bunten Tieren, den kleinen dicken Tieren und so einem gemischten Sprücheset, ist man wirklich schon mal gut ausgerüstet, einfach um so eine ganze Handvoll unterschiedlichster Karten zu gestalten. Ostern, Muttertag, einfach mal Danke sagen, Vatertag, dich mag ich, für den Liebsten, die Liebste, eine gute Freundin oder einfach mal nur Hallo. Ja, ich hoffe, dir hat das gefallen. Einfach mal zu sehen, was alles machbar ist mit diesem Set. Wirklich, man kann da ganz aufwendig was mitmachen. Oder man macht es einfach mal so. Designerpapier, Spruch drauf, Tierchen drauf, fertig. Oder hier so ein bisschen aufwendiger mit ausgestanzten Elementen. Alles machbar. Ja, und das wirklich mit wirklich wenig Material. Ich hoffe, dir hat das gefallen. Wenn ja, lass mir gerne einen Daumen hoch da. Schreib mir einen Kommentar, ob du weitere solcher Videos sehen willst. Und dann sehen wir uns bei meinem nächsten Video. Deine Annalena. Tschüss!